Das ist der Hausfrauenblues, weil ich den singen muss. Das ist der Hausfrauenblues, weil ich den singen muss. Das ist der Hausfrauenblues, weil ich den singen muss. Das ist der Lein-Zier-Blues, weil ich den singen muss. Das ist der Lein-Zier-Blues, weil ich den singen muss. Das ist der Lein-Zier-Blues, weil ich den singen muss. Das ist der Feministen-Blues, weil ich Feministin sein muss. Das ist der Feministinnen-Blues, weil ich ja Feministin sein muss. Und ich find das absolut scheiße, weil ich meine Liebe und das nicht sein muss. Das ist der Einsam-Blues, weil ich ja einsam sein muss. Als Nicht-Feministin oder Feministin oder was auch immer. Das ist der Einsam-Blues, weil das ein Blues sein muss. Drum sing ich nen Einsamkeits-Blues, denn das ist mein Verdruss. Ich sing einen Dirigentinnen-Blues, weil ich dirigieren muss. Sonst macht's ja keine andere, ne? Oder? Es ist der Dirigentinnen-Blues, weil ich fuchteln muss. Schatuliduidam. Es ist der Dirigentinnen-Blues, weil jemand die Arbeit machen muss. Das nennt sich Turnaround, ne? Nobody Das war der Wiener Blues. Einer Wienerin aus Meidling mit Migrationshintergrund, die niemals integriert sein will und sich auch weigert. Das ist die Wiener Blues. Ich habe zwei ganz schöne Kinder und bin in meiner Zimmer. Ich bin halt manchmal in den Kuss. Was ist denn, was ist denn, was ist denn, was ist denn? Boah, ich hab' nicht gesehen, wo du es über meine Liebe sein willst. Ja, echt? Na ja, viel lieber. Das ist Füße-Maus. Rasselbärli. Schatz, süß. Ich weiß keiner, was wir reden. Warum? Hme Taunet-ºfüße für eine Salizer zu sein.